willkommen beim Burgenlexikon. Von Matthias Helzel alias der Burgenmeister. N wie Neidkopf. Bei einem Burgenbesuch ist sicherlich dem ein oder anderen schon einmal ein in Stein gemeißeltes Gesicht oder ein anderes Körperteil aufgefallen. Die sogenannten Neidköpfe, auch Niedkopf oder Fratzenkopf genannt, befinden sich oft an exponierten Stellen der Burggebäude, wie beispielsweise über den Toren oder an den Schlusssteinen. Diese Kopfsteine sind bereits seit der Antike bekannt und sollten einerseits das Böse und Unheil abwehren, andererseits dienten sie dazu, Neid und Spott gegenüber anderen auszudrücken. Über nahezu alle Jahrhunderte hinweg wurden diese Köpfe, auch als apotropäische Plastik bezeichnet, an Gebäuden angebracht, nicht nur bei Burgen. Auch geschnitzte Köpfe, vor allem an Stadthäusern, haben sich bis heute erhalten. Einige Varianten, die heute noch bei Burgen zu finden sind. Burg Hanstein, Nachbildung eines Neidkopfes aus der Zeit der Renovierung von 1908. Burg Schaumburg bei Rinteln, Neidkopf am Torhaus, etwa aus dem 14. Jahrhundert. Burg Lindenfels im Odenwald, 2 Neidköpfe als Kragsteine am Wehrerker über dem Tor. Burg Neuhaus an der Donau, Neidköpfe am Bergfried, mit nacktem Hintern in Richtung Wien. Burg Neudan, fratzenförmig gestaltete Geschützscharten am südlichen Batterieturm. Fazit: Bei einem Burgenbesuch lohnt es sich, auch einmal nach oben zu schauen, vielleicht blickt ein Neidkopf zurück. Ich bedanke mich für das Schauen des Videos und ich hoffe, ich konnte Ihnen etwas Burgengeschichte, Burgenwissen näher bringen. Ihr Matthias Helzel alias Burgenmeister.